Herzlich willkommen zu meinem Let's Play Pharao. Ich bin euer Dominus und wir starten in unserer Kampagne ein neues Zeitalter, nämlich die Ära des Alten Reichs. Zur Zeit des Alten Reichs steigt Ägypten zu Macht, Wohlstand und Glanz in einem nie zuvor gekannten Maße auf. Aber noch während unglaubliche neue Monumente im gesamten Niltal errichtet werden, verbreiten sehr düstere Prophezeiungen über das Schicksal der zwei Länder. Die klaren Wasser des Nils sind reich an Leben. Nicht länger kämpft Ägypten um Einheit. Unzählige, loyale und opferbereite Untertanen bringen dem Pharao die Unsterblichkeit. Mit Nebkare hat ein neuer Pharao den Thron bestiegen und die dritte Dynastie der ägyptischen Herrscher begonnen. Nebkare hat Ägypten neu organisiert und strukturiert, indem er die Aufteilung des gesamten Reichs in Distrikte, in sogenannte Nomes, angeordnet hat. Jeder Nomes wird von einem lokalen Herrscher, dem Nomarchen, regiert. So stark dieses System auch wirkt, es trägt doch dazu bei, dass unter Nebkares Herrschaft Ägypten wächst und gedeiht und dass große Errungenschaften in den Bereichen Kunst und Architektur erzielt werden. Händlerkarawanen aus dem tiefsten Afrika, die von Oase zu Oase ziehen, bringen jetzt viele seltene und exotische Luxuswaren nach Ägypten, die unser Volk heute nicht mehr missen möchte. Leider werden diese Karawanen regelmäßig von libyschen Kriegern und sogar von Beduinen aus der Wüste im Osten angegriffen. Um diese Handelswege zu sichern, wünscht Pharao Nebkare, dass sie einen Militärposten in der Oase Selime errichten, dem Dreh- und Angelpunkt des Karawanenhandels weit jenseits der Grenzen unseres Reichs. Dort werden Sie Bäume finden, die sich zur Abholzung eignen. Die Einkünfte aus dem Verkauf des Holzes werden Ihnen dabei helfen, diesen Vorposten einzurichten. Für das Schmieden von Waffen dürfen Sie Kupfer aus unseren neu errichteten Minen in Timna, das im Lande Sinai liegt, importieren. Von der Oase Selime aus können Sie Ebenholz aus dem Land Kerma in Afrika importieren. Wenn es Ihnen gelingt, diesen Außenposten zu befestigen, wird er eine nie versiegende Ebenholzquelle für alle Städte in unserem Reich darstellen. Mit Beginn des Alten Reiches haben wir zwei Kampagnen zu bestreiten und wir spielen hier die Militärkampagne Selime, die Straße nach Afrika. Nun schickt uns der neue Pharao Nebkare aus der dritten Dynastie in die Wüste, wo wir in der Oase Selime einen Militärposten errichten sollen, um die Handelskarawanen zu schützen. Unser Militärposten soll eine Bevölkerung von 3000 Einwohner aufweisen, eine Wohlstandswertung von 20, eine Kulturwertung von 20 und eine Königreichwertung von 55 ist dabei zu erreichen. Erstmalig werden wir wohl in der Oase Holz produzieren, welches ein lukratives Exportgut ist. Die Gewinne aus unseren Exporten benötigen wir, um Kupfer zu importieren, da wir Waffen für unser Militär benötigen. Denn wir müssen mit Angriffen von libyschen Kriegern und Beduinen rechnen. Von daher sollten wir schnell eine schlagfertige Armee aufbauen und wir schauen mal uns die Karte an. Ja, wir werden zum Anfang unserer Kampagne auf die Feinheiten aufmerksam gemacht. Wir können jetzt Tempelkomplexe für unsere Gottheiten errichten. Mehr Infos dazu findet ihr in meinem Tutorium Religion für Pharao. Zudem können wir jetzt Luxuswaren herstellen, indem wir Edelsteine abbauen und diese beim Juwelier zu Schmuck weiterverarbeiten. Ja, und wie schon erwähnt, können wir jetzt in dem waldreichen Gebiet von der Oase Selime Holz schlagen und dieses für Monumente oder für den Export zur Verfügung stellen. Auch hier gibt es nochmal mehr Informationen in meinem Tutorium Produktion und Handel für Pharao. Im Pausenmodus schauen wir uns die Karte einmal in Ruhe an. Wir haben hier die Oase Selime mit den Waldbeständen
Und im fruchtbaren Gebiet war es nur in einem geringeren Umfang, um die Wasserstelle zur Verfügung steht. Wir haben hier Straußenherden und ich glaube, hier haben wir auch noch mal eine zweite. Und ringsherum haben wir entsprechend die Wüste. Wobei wir hier nochmal eine kleinere Wasserstelle mit Wald und fruchtbaren Flächen haben. Schauen wir mal, was wir produzieren können. An Nahrung können wir nur durch den Jagdhof Wild herstellen. An Rohmaterial haben wir nur Holz. Herstellen können wir Geschirr, Bier und Papyrus. Wir haben zwei Gottheiten, die wir huldigen können, Re und Seth, wobei Seth unser Schutzgott ist. Ja, und wie schon anfangs erwähnt, können wir jetzt den Tempelkomplex bauen, allerdings in dieser Kampagne auch nur für unseren Schutzgott. Schauen wir mal, mit wem wir Handel treiben können. Die Oase Selime ist hier und wir haben unseren Handelspartner Kerma. Kerma verkauft uns Luxuswaren in geringer Menge, kauft bei uns größere Mengen Leinen und geringere Mengen Luxuswaren. Der nächste Handelspartner, weiter nördlich, ist Perbit. Perbit verkauft uns größere Mengen Fisch, Ton, Geschirr, Bier, Schilf, Papyrus und Granit, kauft bei uns größere Mengen Ziegel, Leinen, Edelsteine, Luxuswaren und Holz. Den Nil nordwärts haben wir Abydos. Abydos verkauft uns größere Mengen Fisch, Gerste, Bier, Leinen und einfachen Stein. Kauft bei uns größere Mengen Wild, Ton, Ziegel, Holz, Papyrus, Kalkstein und Sandstein. Die Hauptstadt Mennefer verkauft uns größere Mengen Kichererbsen, Geschirr und Papyrus, kauft bei uns größere Mengen Salat, Ziegel, Gerste, Bier und Luxuswaren. Und die Stadt Timna verkauft uns größere Mengen Waffen, Ton, Geschirr und Kupfer, kauft bei uns größere Mengen Fisch, Bier, Leinen und Papyrus. Unser Hauptexportgut ist Holz. Allerdings ist Holz ein Rohstoff, der verbraucht wird. Das heißt, der Baumbestand muss sich erst regenerieren und der Output an Holz ist unterschiedlich. Daher sollten wir unsere Exporte mit Bier und Papyrus maximieren. Ton, Geschirr und Waffen sowie Kupfer müssen entsprechend importiert werden. Was ist nun der Plan? Wir benötigen 2 Stadtgebiete, um 3000 Einwohner zu beherbergen. Und wir haben hier in der Oase das Problem, dass unser fruchtbares Gebiet, also die Flächen, die Grundwasser haben, sehr gering sind, nämlich hier nur im Bereich des Ufers der Wasserstelle. Wir werden hier ein Wohngebiet errichten und genau auf der gegenüberliegenden Seite und an der Verbindungsstraße zwischen den beiden Wohngebieten unser Gewerbe aufbauen. Ja, und dann werden wir hier unser Militär entsprechend ausbilden. Ja, und dann würde ich sagen, beginnen wir mit dem Bau unseres Militärpostens in der Oase Selime. Ich habe jetzt direkt schon die 2 Stadtgebiete hier errichtet, auf dieser Seite und auf der anderen. Bin hier ganz nah an die Oase rangegangen, damit wir hier im Inneren in beiden Stadtgebieten unsere Zisterne bauen können, weil das ist das größte Problem, dass wir hier die Wasserversorgung sicherstellen. Ja, und hier haben wir jetzt die Straße, die beide Wohngebiete verbindet und hier werden wir dann nachher unser Gewerbegebiet errichten. Beide Wohngebiete werden jetzt parallel entwickelt. Das erste, was ich jetzt hier mache, ist natürlich den Musikpavillon errichten. Mit den entsprechenden Sperren. Zisternen und natürlich Feuerwachen
Architekturbüro und Polizeipost. Das gleiche haben wir natürlich hier in dem Wohngebiet auch errichtet. Parzellieren wir jetzt die Wohngebiete, natürlich noch nicht komplett. Ich denke mir mal, wenn wir nur die Längsseiten der Wohngebiete parzellieren, werden wir auf die 3000 Einwohner im Komplettausbau wohl kommen. Das heißt, ich werde jetzt erstmal hier nur die Hälfte parzellieren in beiden Wohngebieten. In gewohnter Weise werden die Prioritäten vergeben. Wir zahlen wieder etwas mehr und setzen die Steuern runter. Die Geschwindigkeit hatte ich beim Bau wieder runtergesetzt. Jetzt können wir sie natürlich wieder so auf 70% stellen. Ja, und wir warten, dass unsere ersten Bürger eintreffen. Ja, wir kriegen direkt eine Mitteilung, dass der Preis für Luxuswaren gefallen ist. Schlechte Stimmung verhindert Einwanderung. Ich weiß zwar jetzt nicht warum. Höhere Löhne und keine Steuern sollten eigentlich ein guter Grund sein, bei uns einzuwandern. Ja, auch in unserem zweiten Wohngebiet sind jetzt die ersten Siedler angetroffen. Beginnen wir jetzt direkt mit der Holzproduktion. Dafür errichte ich hier an jeder Ecke ein Warenlager, was jetzt nur für Holz eingestellt wird. So, dann haben wir auf jeder Seite jetzt 2 Holzfällerlager errichtet. Natürlich müssen wir hier auch entsprechend eine Feuerwache und einen Architekturposten bauen. Ja, und dann sehen wir schon, wie unsere Holzfäller jetzt hier die Bäume fällen und entsprechend Holz gewonnen wird. Natürlich brauchen wir dann auch eine Handelsroute, und zwar mit Perbit. Da können wir jetzt direkt Holz exportieren. Alles, was wir haben. Ja, und wir haben relativ viele Arbeitslose. Beginnen wir auch direkt mit der Nahrungsproduktion. Da bauen wir jetzt hier jeweils 2 Jagdhöfe und die entsprechenden Silos. Ja, und hier werde ich auch nochmal Feuerwachen bauen. Das ist, glaube ich, wichtig. Da müssten wir hier ein bisschen was fällen. Ja, und hier sehen wir jetzt, dass der Wald schon gerodet ist. Und das braucht natürlich eine Zeit, bis hier wieder entsprechend Holz geerntet werden kann. Deswegen ist der Output von Holz auch unterschiedlich. Am Anfang recht viel und zum späteren Spielverlauf wird es immer weniger. Das gleiche gilt übrigens auch für unsere Jäger, die unsere Straußenherden hier entsprechend jagen. Auch da ist der Output unterschiedlich. Am Anfang werden wir viel Wild haben, das wird dann aber mit der Zeit weniger und wir werden wahrscheinlich zusätzliche Nahrungsmittel importieren müssen. Aber da schauen wir mal. So, ich denke mir mal, wir sollten unsere Götter milde stimmen. Wir bauen einen Tempel für Seth und für Re. Der kann dann hier hin. Und für Seth bauen wir auch direkt Schreine. Ja, 500 Einwohner haben wir schon. Ja, und das erste Holz ist schon verkauft worden. Wir werden aber jetzt für unser Gewerbegebiet hier noch eine kleine Siedlung errichten, weil der Weg zu den Wohngebieten hier ist teilweise zu lang und dann können wir hier das entsprechend durch eine kleine Siedlung verbessern. So, da ist unsere kleine Siedlung. Die bekommt natürlich auch eine Zisterne.
Ja, und der Pharao fordert die ersten Waren, nämlich 200 Einheiten Luxuswaren. Ja, die müssen wir natürlich importieren. Dann bauen wir jetzt mal hier ein Warenlager für Luxuswaren. Dann müssen wir natürlich auch die Handelsroute eröffnen, nämlich Kerma. Kerma ist der einzige Handelspartner, der Luxuswaren verkauft. So, und dann stellen wir das mal ein. Ich werde aber etwas mehr mal importieren. Ich habe das Gefühl, dass der Pharao noch mehr Luxuswaren von uns fordert. 400 Einheiten, das können wir uns, glaube ich, leisten oder auch nicht. Ich befürchte, dass wir ins Minus kommen. Allerdings wird auch gerade Holz jetzt wieder verkauft. Naja, das sollte doch, glaube ich, ganz gut passen. So, wir müssen aber hier auch noch dafür sorgen, und zwar für eine Feuerwache, Architekturbüro und auch einen Polizeiposten. Ja, dann machen wir Folgendes. Wir fangen schon direkt an, Warenlager zu bauen. Dieses Warenlager wird später Bier annehmen. Dieses Warenlager hat jetzt nur Luxuswaren, wird aber später Geschirr annehmen. Oh, es brennt schon. Ein Jagdhof, das ist natürlich nicht so gut. Und wir haben kein Geld mehr. Aber wir kriegen noch mal etwas. Gut, ich hoffe, dass jetzt dieser Jagdhof schnell gelöscht wird. Ja, und wir sehen, wir haben die 400 Einheiten Luxuswaren schon. Das können wir dem Pharao schnell zur Verfügung stellen. Aber den Import von Luxuswaren werden wir jetzt mal wieder deaktivieren. So, den Jagdhof eben schnell wieder aufbauen. Ja, und wir haben Wild schon in unserem Silo. Bauen wir die Basare für beide Wohngebiete. Und mit der Entwicklung, die wir jetzt gleich starten, werden wir Papyrus und Bier herstellen, unsere weiteren Exportgüter. Eine Handelsstadt wird belagert, und zwar Kerma. Ja, und sie bringen fürchterliche Neuigkeiten. Die fürchterliche Neuigkeit ist, dass wir Kerma nicht mehr als Handelspartner haben. Das heißt, wir können auch keine Luxuswaren mehr importieren. Na gut, dass wir noch etwas im Lager haben. Ja, wir sehen hier, die Marktfrau hat schon üppig Wild eingekauft. Ja, und unsere Gebäude entwickeln sich weiter. Neue Bürger werden in unsere Stadt ziehen. Beginnen wir nun mit den weiteren Gewerbestätten. So, dafür bauen wir Warenlager, einmal hier, einmal dort. Dieses Warenlager wird Schilf annehmen. Dieses Warenlager Gerste. Dann bauen wir jetzt hier noch ein Warenlager für Papyrus. Dann müssen wir natürlich die Handelsroute mit Abydos eröffnen, weil Abydos verkauft uns Gerste. Und stellen dann natürlich den Import ein. Schilf und auch Gerste werden wir jeweils immer 800 Einheiten importieren. So, und dann bauen wir mal 2 Brauereien und 2 Papyruswerkstätten. Dafür werde ich jetzt hier wieder ein bisschen Wald roden. Ja, die Königreichswertung steigt, da wir die Luxuswaren zur Verfügung gestellt haben. Sehr gut. So, da errichte ich jetzt mal hier die Pavillons schon mal. Und ich parzelliere jetzt wirklich nur bis zu diesem Punkt hier.
weil wir müssten, glaube ich, nicht mehr Parzellen ausweisen. Im anderen Wohngebiet machen wir das natürlich auch. So, dann errichten wir mal hier eine Jonglierschule. Und hier auch. Und dann kann das mit Gärten noch ein bisschen verschönert werden hier. So. Sehr gut. Ich errichte jetzt noch die Handelsroute nach Timna, damit wir Kupfer importieren können. Ja, und in Mennefer werden wir auch die Handelsroute eröffnen, weil wir werden dann jetzt Bier exportieren, komplett, und Papyrus. Ja, unsere Stadtkasse hat natürlich ziemlich gelitten darunter, aber ich denke mir mal, wir werden gleich wieder gut verkaufen. Ja, und 1000 Menschen leben schon in unserem Militärposten. So, ich errichte jetzt hier ein Warenlager. Dieses Warenlager soll die Luxuswaren annehmen, das Kupfer und natürliche Waffen. Ja, das machen wir alles hier zur Hälfte, das passt. So, dann bauen wir nämlich jetzt den Drillplatz. Der kommt hier hin. Ja, und der Pharao fordert, wie ich erwartet habe, nochmal 200 Einheiten Luxuswaren, die wir ja Gott sei Dank schon im Vorfeld gekauft haben. Das können wir ihm dann direkt zur Verfügung stellen. Sehr gut. Ja, wir haben wieder gut exportiert. Jetzt können wir unser erstes Fort bauen für die Bogenschützen. Die Forts kommen hier hin. So. Ja, und dann werden wir jetzt Kupfer importieren. 400 Einheiten brauchen wir schon. Und dann bauen wir mal 2 Waffenschmieden. Die kommen hier hin. Sehr schön, haben wir alles sehr schön kompakt zusammengebaut. Ja, unsere kleine Siedlung hier möchte ich auch weiterentwickeln. Die kriegen jetzt erstmal einen Tempel des Seth, einen Bazar. Oh, jetzt haben wir Schulden gemacht. Ein bisschen zu viel hier gebaut. Ich denke mal, wir werden gleich schon wieder im Plus kommen. Ah ja, gut, wir haben das Kupfer importiert. Das war's. Wir erweitern mal hier mit einer Brauerei und eine weitere Papyruswerkstatt unsere Exportgüter. Ja, den Kupferimport müssen wir jetzt erstmal stoppen. Ja, wir werden in einem Jahr angegriffen von einer libyschen Armee. Ja, und die Königreichswertung steigt, da wir die Luxuswaren zur Verfügung gestellt haben. Jetzt wird es aber auch Zeit, dass wir unser Heer weiter ausbauen. Ich möchte den ersten Infanteristen ausbilden. So, dafür muss ich nochmal hier weitere Papyruswerkstätten bauen. Und auch Brauereien. Wir brauchen mehr Exporte. Ja, sehr gut. Jetzt haben wir wieder gut verkauft. Ich baue nochmal schnell hier eine Papyruswerkstatt und nochmal eine Brauerei. Und wir bauen unser erstes Fort für die Infanterie. Das kommt direkt hier neben. Der Pharao fordert nun Truppen für eine Schlacht bei der Stadt Kerma. Und wir müssen diese Truppen innerhalb von 16 Monaten schicken. Ja, und hier beim Aufseher der Politik können wir nochmal die militärische Forderung des Pharaos anschauen. Das ist auch ganz wichtig, weil wir können hier sehen, wie stark die gegnerische Truppe sein wird, die den Angriff wagt. Und so können wir abschätzen, wie viele Kompanien wir zum Königreichdienst verschicken sollen. Es ist jetzt nur eine kleine Truppe, da reicht meistens ein Fort mit Infanteristen oder 2 Forts mit Bogenschützen. Hier unter dem Aufseher des Militärs kann man dann hier die Kompanien anklicken und die Soldaten zum Königreichdienst schicken.
Das Problem ist aber, dass unsere Truppe noch gar nicht fertig ausgebildet ist. Das heißt, wir müssen jetzt noch ein bisschen warten. Wir importieren hier jetzt wieder Kupfer. Ich glaube, ich baue nochmal eine Brauerei und eine Papyruswerkstatt. So, jetzt denke ich mir aber, werden die Rohstoffe auch nicht mehr reichen, um noch mehr Gewerbestätten zu betreiben. Schauen wir mal. Wir haben jetzt das Kupfer bekommen. Gut, dann funktioniert das. Ja, und wir haben auch genug Arbeitslose. Bauen wir jetzt mal unsere medizinische Versorgung auf. Also hier eine Arztpraxis und natürlich in den beiden Stadtgebieten auch. Ja, und ein Konservatorium für jedes Stadtgebiet, das wäre jetzt auch mal wichtig. So, wir haben hier noch ein paar Waldbestände. Bauen wir doch nochmal eine Mitteilung, dass jetzt die libysche Armee in 6 Monaten kommen wird. Das wird echt knapp werden. Ich hoffe mal, dass unsere Armee so weit wie möglich ausgebildet ist. Ich wollte aber jetzt hier nochmal jeweils ein Holzfällerlager bauen. Aber ich glaube, dass wir jetzt so finanziell so aus dem Gröbsten raus sind. Wir werden nämlich jetzt auch anfangen, Geschirr zu produzieren. Und bevor wir Geschirr produzieren, möchte ich meinen Festplatz bauen. Der kommt hier hin. Oh, Reh ist ärgerlich. Oh, das sollten wir auch jetzt gleich mal ändern. Okay, jetzt machen wir erstmal ein Fest für Seth. Bauen jetzt nochmal eine Runde Tempel. Ja, und der Pharao fordert Waren. 100 Einheiten Luxuswaren, die ich ihm aber jetzt nicht zur Verfügung stellen kann, da Kerma mit uns noch keinen Handel treiben kann. Gut, wir haben jetzt wieder gut exportiert. Jetzt möchte ich gerne einmal den Dorfpalast bauen. Der kommt jetzt hier hin. Und natürlich meinen persönlichen Wohnsitz. Der kann dann jetzt hier hin. Dann werden wir sofort bevor wir jetzt hier weiter bauen, wir haben das erste üppige Fest. Und wir bauen jetzt hier die Steuereintreiberbüros. Und setzen auch sofort die Steuern hoch auf 9%. In einem Monat ist die libysche Armee da. Ja, aber ich finde, das sieht eigentlich ganz gut aus. Die Forts sind fast voll. Damit können wir, glaube ich, den Kampf bestreiten. Und wir werden jetzt mal unser Geschirr allmählich produzieren. Ja, es ist soweit. Die libysche Armee dringt ein. Ja, und der Pharao fordert weiter seine 100 Einheiten Luxuswaren. Die kann ich Ihnen aber nicht zur Verfügung stellen. Es tut mir sehr leid. So, Geschwindigkeit runtersetzen. So, und da greifen sie an. Das ist natürlich sehr von Vorteil, dass wir unsere Armee so nah haben. Dann greifen wir die auch direkt an. Hier können unsere Bogenschützen hin. Ja, der Feind hat auch nicht mal die Möglichkeit, sie richtig aufzustellen. Unsere Truppen sind sofort da und greifen an. Ja, viel erkennen kann man nicht. Ja, die Musik ist schon wieder recht fröhlich hier und es sieht wohl so aus, dass wir die libysche Armee zum Teufel gejagt haben. Das ist sehr gut. Wie sieht es aus? Ja, eigentlich ganz gut. Dann könnt ihr zurück zum Fort. Geschwindigkeit können wir auch wieder nach oben bringen. Ja, sehr gut. Dann bauen wir doch mal direkt noch ein Fort für die Bogenschützen. Entfernte Schlacht. Ja, wir müssen jetzt unsere Truppen losschicken. Ich möchte aber noch warten, bis die Infanterie ausgebildet ist.
Obwohl, wir können uns das, glaube ich, nicht erlauben. Wir schicken unsere Soldaten, so wie sie jetzt sind, direkt los. Ich denke mir mal, wir werden das schaffen. Ja, wie wir sehen, haben wir doch jetzt schon eine gut gefüllte Stadtkasse. Wir haben jede Menge Arbeitslose. Jetzt könnte ich meinen Tempelkomplex bauen. Ja, hier würde der Tempelkomplex super hinpassen. Das sieht fantastisch aus. Wir bauen mal direkt hier nochmal 2 Tempel für Seth. Ja, jetzt möchte ich aber doch mit meiner Geschirrproduktion endlich mal beginnen. Für unsere Geschirrproduktion benötige ich noch ein Warenlager für Ton. Das kommt hier hin. So, dann importieren wir jetzt den Ton. Dann nehmen wir auch mal wieder 600 Einheiten müsste reichen. Und dann bauen wir mal 4 Töpfe rein. So, und ich verschönere das jetzt hier auch noch. So, dann hat sich hier unsere kleine Siedlung auch sehr schön entwickelt. So, und ich baue das letzte Fort für die Infanterie noch hier hin. Und dann denke ich mir, sind wir militärisch auch hier voll und ganz ausgerüstet. Ja, und wir sehen, wir haben jetzt November, wir haben keine Rohstoffe mehr von Gerste und Schilf, also mehr als 6 Gewerbestätten für die Produkte Papyrus und Bier brauchen wir auch nicht zu bauen. Schauen wir noch mal kurz in die Spezialkarten. Feuer, oh, das sieht gut aus. Und Schäden, oh, das sieht eigentlich auch gut aus, da gibt es jetzt keine Gefahr. Errichten wir für die Stadtgebiete nochmal den zweiten Bazar, stellen den ein. Ja, und wir kriegen eine kleine Segnung von Seth, dass er unsere Soldaten beschützt, die in fremden Ländern kämpfen. Das passt natürlich jetzt gut. Dann mache ich mir um den Sieg bei Kerma keine Gedanken. Ja, wie ich gehofft habe, unsere Armee war erfolgreich. Sehr gut. Und unsere Soldaten kehren auch aus dem Kampf zurück. Ja, bauen wir unsere Stadt weiter aus. Wir bauen jetzt hier die Gerichte. Und die Zahnarztpraxis kann ich ja auch schon bauen. Ja, und die Schreibschulen können wir doch jetzt auch schon errichten. Mit ein paar Schreinen und ein paar Gärten haben wir jetzt hier dieses Zentrum in unserem Wohngebiet jetzt auch gefüllt. Ja, wir sehen, wir haben jetzt auch schon genügend Geschirr im Lager. Starten wir die Entwicklung, indem wir jetzt hier in den Basaren das Geschirr freigeben. Ja, und mittlerweile haben wir 2000 Einwohner in unserer Stadt. Ja, und ihr seht, die Lebensmittelversorgung ist nicht ganz so gut. Wir werden jetzt Folgendes machen. An jedem Silo kommt ein Warenlager. Dieses hier wird Fisch annehmen und das Silo hier wird Fisch fordern, aber keine Kichererbsen. Und hier ist es so, dass dieses Warenlager Kichererbsen annimmt und dieses Silo Kichererbsen fordert. So, und aber dann hier kein Fisch annimmt. So, und dann werden wir jetzt hier Fisch importieren. Da werden wir mal 1000 importieren und auch 1000 Kichererbsen. So, damit wir jetzt hier eine etwas bessere Versorgung von Lebensmitteln haben.
Ja, und die Handelsroute nach Kerma kann wieder eingerichtet werden, da wir diese Stadt befreit haben. Dann tun wir das und dann können wir auch wieder die Luxuswaren importieren, die der Pharao verlangt. Ja, und die Entwicklung in unserer Stadt geht weiter. Ja, jetzt wird es auch Zeit, dass wir ein Limit beim Bier einstellen. 400 Einheiten sollten jetzt im Lager bleiben, damit wir nachher unsere Bürger mit versorgen können. Ja, die Forderung kann erfüllt werden. Unsere Luxuswaren sind da. Gut. Dann brauchen wir die auch jetzt nicht mehr zu importieren. Und der Pharao bekommt seine Luxuswaren. Wie sehen denn unsere Wertungen aus? Ja, wir sehen, wir haben alle Wertungen erfüllt. Das Einzige, was wir jetzt noch brauchen, ist unsere Bevölkerung von 3000 Einwohnern. Das heißt, wir müssen jetzt dafür sorgen, dass unsere Bürger alle mit Nahrungsmitteln versorgt werden und wir genügend Arbeitsplätze zur Verfügung stellen. Und wir sehen ja schon, wie sich die Arbeitslosenquote erhöht. Wir bauen nochmal Jagdhöfe. Ja, und wir müssen natürlich auch noch Tanzschulen bauen. Stelle ich gerade fest. Die können hier hin. Ja, und das baue ich ja auch noch ein bisschen um. Das kann hier hin, weil ich möchte hier jetzt noch einen Pavillon bauen. Dann müssen wir aber jetzt hier mal eben noch die Sperre errichten. So. Und dann können hier auch nochmal Tempel hin. Ja, und der Pharao fordert schon wieder 100 Einheiten Luxuswaren, aber die habe ich ja noch im Lager. Dann können wir das direkt verschicken. Sehr gut. Ja, nun starten wir die letzte Entwicklung unserer Wohngebiete. Wir geben jetzt das Bier frei. Ja, und die Königreichwertung steigt weiter, da wir die Luxuswaren zur Verfügung gestellt haben. Ja, die 3000 Einwohner haben wir fast erreicht. Wir mussten dann doch hier diese Bereiche doch noch parzellieren, weil es sonst nicht gereicht hätte. Doch auch hier drüben haben wir das schon gemacht. So, und jetzt müssten wir eigentlich bald die 3000 Einwohner erreicht haben. Ja, und eine libysche Armee ist wieder auf dem Weg hierhin und wird uns in einem Jahr erreichen. Und Kerma wird schon wieder belagert. Das heißt, wir werden wieder keine Luxuswaren importieren können. Ja, und unsere kleine Siedlung habe ich jetzt auch entsprechend weiterentwickeln lassen. Und ich werde jetzt hier Bier freigeben. Dann können hier auch noch mehr Bürger drin wohnen. Und dann denke ich mir mal, haben wir noch vor dem Angriff der libyschen Armee die Kampagne geschafft. Ja, schauen wir unseren Militärposten in der Oase Selime noch mal kurz an. Wir haben hier die beiden Stadtgebiete, die wir voll entwickelt haben. Mit unserem Tempelkomplex. Und hier unser großes Gewerbegebiet mit den Produktionsstätten für Papyrus, Geschirr und Bier und natürlich auch Waffen, die wir für unsere Armee hergestellt haben. Nochmal ein kurzer Blick auf die Wertungen, die wir alle erreicht haben. Ja, und mit dem Erreichen der 3000 Einwohner beenden wir nun diese Kampagne. Ja, und bevor wir die 3000 Einwohner erreichen, werden wir wohl doch noch einen Kampf bestreiten müssen. Denn in einem halben Jahr erreicht uns eine libysche Armee. Ein Monat bleibt uns noch und eine zweite Armee wird uns in einem Monat erreichen. Na, dann wollen wir mal schauen, ob wir die 3000 Einwohner bis dahin erreicht haben. Ja, bevor die libysche Armee uns angreifen konnte, haben wir diese Kampagne erfolgreich gemeistert. Und wir schauen, wie es weitergeht. Gut gemacht. Sie haben beide Aufgaben gemeistert und sowohl eine wichtige Handelsroute gesichert, als auch eine florierende Stadt aufgebaut, die sogar die anspruchsvollsten Bürger zufriedenstellt.
Ihre Leistung ist wirklich bemerkenswert. Ja, vielen Dank für das Lob. Die nächste Kampagne im Alten Reich ist Saqqara, der berühmte Ort der ersten Stufenpyramide. Bis dahin wünsche ich alles Gute, euer Dominus.